Hier sind wir am letzten Abend unserer Superklassenfahrt versammelt am Lagerfeuer. Hi! Nicht so nah. Hey! Hi! Ja, komm näher, als ob ich dich sehe von hier. Da ist der Checker. Nicht von so nah. Warte mal, so ist gut. Ja? Mach Foto. Mach Foto. Mach Foto. Das Video. Verpiss dich. Das ist auch schon so geil. Oh, hör auf, Philipp. Der hat voll die Hühnerbrüste. Verpiss dich. Ein schönes Feuer. Wunderschön. Das ist der Brandmeister. Yeah, Brandstifter einfach noch, ne? Hatten die Aber ich will noch mal von meiner kriminellen Vergangenheit erzählen, ne? Nicht von meinem Schwanz, ja? Wallah. eine wunderschöne Kette sehen. Amen erstmal noch, ne? Also ich bin Brandmeister, habe Schule-Heizab abgefackelt, ne? Habe von Frauen innerlich verbrannt. Abgeschlachtet. Du hast voll viel Ist das Schläge gesoffen. oder was? Du hast voll viel gesoffen, Mann. Benimm dich mal. Ja. Hier, das ist Die anderen anziehen. Foto. eins von unseren Ja? Nachbarn. Auch ziemlich nett so. Voll süß, Wir ja. passen echt gut zusammen so. Echt ein geiles... Ey, zusammen! Ich will euch beide mal sehen. Komm, Küsschen. Küsschen. Nein. Zusammen, einmal. Seid ihr drauf? Da kommst Komm. du da. Seid ihr drauf, ey? Hör mal ruhig. Komm, einmal. Das ist was nach. Voll in die Rotze rein. Oh, stell ich diesen dicken Stand von drin. Oder als Ich allerletztes, bin heute schon gegengeknallt auf alles. oder als allerletztes Dennis, unser Kameramann. Meine Damen und Herren, ich stell dir mal Dennis vor, was? Das Hühnerbusse. Das ist Joe Hefner. Joe Hefner, der Playboy. Das ist eine Perle. Sonja, die Gregio. Die Gregio. Ist ja egal, ich kann es immer noch nicht aussprechen. Also, das auch. Deutscher Rap bleibt Geschichte, doch Rap weiß nicht wie. Wir sind auf Ich deutschen nehme noch auf, Mann! Deutscher Rap bleibt Geschichte, doch der Rap weiß nicht wie. Ja, weiter! Mein Verdient, schon immer wieder rein und raus. Mein Ghetto, du Spasti. Mann. Mann, das ist voll süß, dass du das immer machst. Mann. Leg mal 10 Meter weg. Monster! Türkische Monster! Dann hast du die Arme, was du kommst. Hier, das ist die fette Kartoffel, Müller! Wir liegen hier schön zugedeckt, ganz sicher, schön vom Feuer und haben echt eine geile Zeit heute. Korrekt, ja, Abschlussfahrt 2006. Voll 2007 lang oder was? Ja, da haben wir Abschluss. Küsschen. Nein. Ja. Da kommt ein Außenseiter, mit dem wollten wir gar nicht erst filmen, deshalb machen wir jetzt Schluss. Ohne ihn ist sowieso besser. Ciao, Baby.